Moin moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es hier eine Runde Shakes and Fidget. Es sind unglaubliche News, die auf uns zukommen. Da hat wohl niemand mit gerechnet. Neue Serverfusionen stehen an und es sind einige und vor allen Dingen auch einige, wo auch wirklich niemand mit gerechnet hätte. Wir hatten es letztes Mal gerade in verschiedenen Videos gehabt mit Juni und mit Basi haben wir das auch behandelt. Die Serverfusion der ersten Server auch und es ging niemand davon aus, dass es kommt, dass es so schnell vor allen Dingen jetzt kommt. Gehen wir gleich genauer drauf ein. Es sind noch viele, viele weitere Fusionen geplant und was das Ganze auch für Folgen haben könnte, erfahren wir gleich im Video, werde ich euch gleich erzählen. Vorher wollte ich euch aber noch mal ganz kurz einen Kampf zeigen. Und zwar, beziehungsweise wollte ich mir den mit euch selbst anschauen. Wir haben hier einige Kämpfe am Start, aber die interessanten sind der interessante ist auf jeden Fall gegen Last Dawn. Wir gucken uns mal die Kämpfe an gegen Slicer und Unforgettable. Das sind auf jeden Fall die Kämpfe, wo ich denke mal, dass wir die gewinnen werden, aber bei Last Dawn, da hatte uns ja der Basi im Video gesagt, dass wir wohl circa 50-50, zwischen 50 und 60% eine Chance haben, gegen die zu gewinnen. Also wir sind fast auf Augenhöhe fast auf, so vom Ding her. Gegen Slicer haben wir gewonnen. Die wilde Horde auch. Alle anderen Gilden, bis natürlich auf Horizon und Last Dawn, ne, da haben wir eine 100%ige Chance, gegen diese zu gewinnen. Deswegen wird Last Dawn, Horizon und Celtic sich halt eben Platz 1 bis 3 auch im Elevator teilen. Und das ist auch ganz cool. Und alle anderen Gilden, da haben wir als Celtic zumindest eine 100%ige Chance zu gewinnen. Ich weiß nicht, wie es mit Last Dawn aussieht gegen die anderen Gilden, aber bei uns ist es auf jeden Fall schon mal so. Aber wir sind ja fast gleich auf und wir gucken uns jetzt mal den Kampf an. Ja, oha, der erste Pilz geht direkt auf den Schwächsten, das ist natürlich sehr unvorteilhaft. Ja, und deswegen, ich bin mal gespannt hier, ob es wirklich so, der zweite auch direkt fast am Anfang verbraucht worden. Aber die Gegner, Last Dawn, da werden die Pilze hier links und rechts hin und her geschoben. Also Last Dawn hat auch das Pilzkatapulte beladen. Ja, hier wird mit allen Mitteln hier gekämpft, damit wir hier wirklich, der jeweilige das Beste rausholen kann. Und wie gesagt, Last Dawn hat uns angegriffen. Wir sind in der Verteidigungsrolle bei diesem Gildenkampf. Und sie wollten das halt wissen. Ne? Mich hatte auch jemand angeschrieben, wir wollen es jetzt wirklich wissen hier, ob das mit Basi stimmt, ob das wirklich so auf Augenhöhe ist, beziehungsweise ob wir ein bisschen besser dastehen als Last Dawn. Und das werden wir halt hier in diesem Kampf herausfinden. Ich skippe mal so ein bisschen durch. Hier kam, glaube ich, jetzt der letzte, ich weiß nicht, der zweite oder dritte Pilz auf jeden Fall von Last Dawn. Ich glaube, wir haben noch einen Pilz über. Ich glaube, wir haben erst 2 verbraucht, relativ zum Anfang. Vielleicht kommt noch einer, der hier noch ein bisschen aufräumt. Ja, aber ich werde mal drauf achten. Ja, es sind auch ein paar Leute dabei von uns, die sich eventuell hier auch droppen lassen, ein bisschen, die ihr Equipment ausziehen, aber es sind nicht viele. Generell auf F9, ehemals S31, sind es nicht viele Leute, die diese Drop-Taktik machen, um halt Beutegold leichter farmen zu können. Also die sich in der Ehrenhalle künstlich runterfallen lassen, um halt eben davon zu profitieren. Wolfenbüttler, extrem kranker Account. Also vor allen Dingen jetzt die letzten hier von Last Dawn, das sind alles absolut kranke Accounts, muss man mal so sagen. Haben auch viele starke Magier auch mitunter dabei, aber auch hier die Krieger sind hier sehr krass vertreten. Hier Kundschafter auch ein sehr starker Sturmfalke, kennt man auch von einem starker Kundschafter-Account hier. Ne? Und es wird natürlich jetzt auch nicht schlechter, sag ich mal, umso höher sie kommen. Aber es sieht so aus, als ob wir hier ganz gut dastehen. Wollte ich gerade sagen. Und da krittet auf einmal hier der Mokdari, mit seinem Kundschafter hier einfach mal One-Hit-mäßig 2 Leute von uns weg. Das ist ja unglaublich. Ja, der hat hier nochmal ordentlich einen rausgehauen. Ich bin gespannt, was ich noch austeilen kann, wenn ich hier noch rankomme. Ja, da haben wir den nächsten von uns hier, Schurki, am Start. Und jetzt haben wir nur noch Hexe, starker Magier gegen meinen starken Magier. Aber ja gut, er hat auch einen guten Crit rausgeteilt. Ich konnte auch nochmal einen Crit austeilen hier zum Schluss. Ne? Boah, es ist wirklich relativ knapp, muss man sagen. Ja, es ist sehr, sehr knapp. Ja,
Duke, der letzte von Last Dawn, gegen den letzten aus unserer Gilde, Seth, also ehemals Seth, jetzt Seth Renia. Ne? Also es war wirklich sehr, sehr knapp gewesen. Hätten wir das Pilzkatapult nicht geladen, hätte der Fight vielleicht jetzt anders verlaufen können. Also ja, das hat in dem Falle wirklich nochmal ein bisschen was ausgemacht tatsächlich. Und ja, wir haben gewonnen. Wir gucken jetzt mal in die Ehrenhalle rein, wie es aussieht. Wir sind auf Platz 2. Last Dawn ist jetzt extrem abgesackt, weil die haben auch einen Kampf, also die haben nicht nur den Angriff gegen uns verloren, die haben auch die Verteidigung natürlich gegen Horizon verloren, weil Horizon hatte gestern Last Dawn angegriffen, deswegen haben sie jetzt ja natürlich die Arschkarte gestern gehabt und sind jetzt so weit unten. Generell die ganzen Gilden, die variieren hier noch extrem stark, die werden sich nachher früher oder später einpendeln, so, das ist klar, aber zum Anfang, jetzt wo alle gleichgeschaltet waren von der Ehre her, da kann es auch mal passieren, dass sie Platz 2 sind und mal eben Platz 6 auf einmal. Ich denke mal, nachher wird sich das auf Platz 3 oder 2, mal gucken, manifestieren, je nachdem. Aber ja, jetzt stehen wir erstmal da. Haben auch natürlich ein bisschen Glück gehabt, muss man so sagen, weil ja, das hätte auch genauso gut andersrum laufen können. Und ich bin gespannt, ob es Last Dawn in nächster Zeit nochmal versuchen wird. Klar, jetzt greift uns natürlich als nächstes Horizon an. Dadurch werden wir die Verteidigung verlieren. Es sackt ein bisschen ab, aber gegen Enraged werden wir auf jeden Fall natürlich wieder gewinnen. Ne? Und so pendelt sich das Ganze ein. So, jetzt kommen wir mal auf die Fusion zu sprechen. Denn hier ist wirklich einiges passiert und die geben wirklich Vollgas. Wir haben einige elektrisierende Neuigkeiten für euch alle da draußen. Die endgültigen Pläne für unsere Spielweltfusion sind nun abgeschlossen und wir rollen sie schneller aus als je zuvor. Ab diesem Freitag steigern wir die Geschwindigkeit, indem wir nicht nur eine, nicht nur zwei, sondern 3 Fusionen gleichzeitig durchführen. Der gesamte Fusionszeitplan wird bis Ende März 2024 abgeschlossen sein. Holy shit. Bis Ende März 2024 sind die Fusionen durch. Das ist krank. Und die nächsten Serverfusionen stehen schon an. Wir haben hier einmal Fusion 15 mit ein paar tschechischen Servern hier drauf. SK-Servern. Fusion 16 nochmal das gleiche in etwas geringerer Variante, beziehungsweise, na gut, von S6 oder bis Tschechien 6 bis 16 sind auch sehr viele Server. Dann kommt jetzt das Interessanteste wahrscheinlich für uns Deutschen. Wir haben DE1 bis DE4, die fusionieren werden. Unter anderem ist da auch noch Buffed.de mit dabei, Gamona.de, Ingame.de, RTL2 und Xchart, diese ganzen Event-Server oder gesponserten Server oder was weiß ich, in Kooperation, die schon ewig alt sind, wo nicht mehr viele drauf spielen, aber es noch so 1, 2 richtig kranke Accounts gibt, die sich auch noch zwischen DE1 und DE4 mit untermogeln werden, sag ich mal, ne? Und bevor wir hier drauf zu sprechen kommen, erstmal nochmal die restlichen Server. Haben wir nochmal hier Tschechen-Server, Hungarian-Server haben wir hier. Dann haben wir von W6 bis W14 plus noch anderssprachige Server hier noch mit dabei auf Fusion 20. Wird, glaube ich, auch relativ stark. Dann für mich nochmal sehr interessant, Fusion 21, W22 bis W30. Dort beinhaltet mein Battlemage auf W27 den Account, das heißt, ich werde auf Fusion 21 mit meinem Battlemage antreten und halt eben der Battlemage-Gilde von Black Bull. Da bin ich auch mal sehr gespannt, wie sich das verhalten wird. Also da extrem, extrem gehypt drauf. Unter anderem haben wir dann hier noch einen tschechischen und polnischen Server da drauf. Und DE38 ist hier auch noch in der Fusion 21 mit inbegriffen. Also für die Leute, die auf DE38 spielen, ihr werdet auf jeden Fall auch meinen Battlemage zu spüren bekommen. Ja? Ich bin sehr gespannt drauf. Dann haben wir den Fusion 22 Server von W31 bis W37, Hungarian, Tschechien haben wir noch ein paar polnische Server und hier haben wir auch DE39 und DE40 mit dabei. Ja, also ich sag mal noch relativ in Anführungszeichen etwas jüngere Server, die noch mit am Start sind und da ist ja auch unter anderem, glaube ich, auch der Unge-Server mit dabei, also wo Unge damals drauf gespielt hatte und promoted hatte
Und der Berserker-Server ist das, glaube ich, auch, ne? Ich bin mir jetzt nicht mehr ganz sicher. Glaube ich, DE39, also das wird auch sehr interessant. Wenn euch einige der oben genannten Fusionen Kopfzerbrechen bereiten, zögert nicht, uns zu kontaktieren. Wir sind hier, um alle Verwirrungen zu klären oder alle Fragen zu beantworten, die ihr möglicherweise habt. Also natürlich auch sehr gerne, falls ihr dazu Fragen habt, beim Support melden, Fragen stellen, kostet nichts. Auch ich lese das immer wieder wegen Namensänderungen und so. Schreibt den Support an, die machen das, ne, wenn ihr fusioniert seid und ihr habt euren Namen nicht oder habt da dieses S davor, S und euren Server hier, sowas hier, schreibt den Support, dass es weg soll oder wie euer Name in Zukunft heißt und dann machen die das. Das ist ganz klar, da könnt ihr ja nichts für und ja, genau. Also, DE1 bis DE4, das ist das, was wir die letzten Tage gesagt haben, oder wo zum Beispiel auch Tune in dem Video gesagt hatte, was wir zusammen aufgenommen haben, das wird wohl nicht so schnell passieren. Er geht da wahrscheinlich nicht von aus, dass das passiert so. Ne? Ich hatte auch gesagt, die Server, die sind wahrscheinlich so aktiv noch und so gut gefüllt und ja, dass die wahrscheinlich auf eine Fusion erstmal noch nicht angewiesen sind. Aber sie gehen die Server an und das wird natürlich jetzt nochmal sehr, sehr interessant werden für die IHOF, denn ich denke, dass dort auch, ich weiß nicht, ob Phoenix sich mit anderen Gilden fusioniert oder Ritter der Anduril, die ja die zwei stärksten Gilden vor dem ganzen Fusionsthema hier gewesen sind oder waren. Ob die irgendwelche Zusammenschlüsse fassen oder ob die mit anderen Gilden fusionieren. Aber so oder so lässt sich sagen, dass S1 bis S4 auf jeden Fall davon profitieren wird. Und ich weiß nicht, ob da so eine gesonderte Mega-Gilde zustande kommt. Das steht natürlich jetzt noch alles in den Sternen. Ich glaube aber, da wird sehr viel jetzt ein bisschen im Hintergrund diskutiert und rumgeschrieben und vielleicht schon Zusammenschlüsse befasst oder so. Ne? Aber ich glaube, dass dort auf jeden Fall die von den Fusionen extrem profitieren werden. Auch, wie gesagt, wenn jetzt zum Beispiel, ne, einfach nur als Beispiel, Ritter der Anduril mit Phoenix wahrscheinlich jetzt so so direkt nicht sich nicht fusionieren wird. Ich glaube trotzdem, dass beide Gilden aus anderen Gilden, die wahrscheinlich inaktiver sind, aber trotzdem noch sehr starke Spieler am Start haben. Ich glaube trotzdem, dass einzelne Spieler von anderen Servern zu den stärksten Gilden von zum Beispiel S1 gehen wird und sich dort anschließen wird und die Gilden zum Beispiel wie Phoenix davon profitieren werden durch einzelne Spieler und auch nochmal extrem stark werden, was natürlich auch nochmal sich auf die internationale Ehrenhalle auswirken wird. Und wir haben ja auch gesagt, ist auch ein bisschen unfair, sag ich mal, weil wären die jetzt von der Fusion ausgenommen, ne, dann hätten die zum Beispiel auch nicht so einen Code bekommen können, so einen Fusionscode. Da hatte ich übrigens auch gehört, im Nachhinein hatte jemand zumindest einen Kommentar geschrieben, die Welten, die am Anfang fusioniert worden sind, also F1 und so, die haben im Nachhinein wohl so einen Fusionscode auch bekommen, also da wurde auch ein Ausgleich, hat da stattgefunden, ne? Aber halt auch eben in der IHOF hier ist es halt nur fair, wenn man den ersten Servern auch die Chance gibt, sich vielleicht mit anderen Servern oder Gilden zu fusionieren, um halt eben sich eventuell ihren Rang wieder zurückzuholen. Ne? Die Unfassbaren haben wir hier zum Beispiel auch noch auf S3. Ich weiß jetzt nicht, wo S4 hier, der Weiße Rat, ja, ich weiß nicht, die werden wahrscheinlich auch noch den ein oder anderen starken Spieler hier am Start haben, der vielleicht ja auch noch mit anderen Gilden oder mit anderen Servern ja, sich fusioniert und dann hier eben vor allem 53 Spieler in der Gilde. Das ist auch ein bisschen Anzeigefehler hier. Ja, stimmt, der Weiße Rat, hier haben wir ja richtig heftig auch. Daddy Cool ist hier mit dabei, Tintenherz hat man auch schon und Dr. Darm ist hier auch noch am Start. Also ja, haben wir auch noch starke Spieler. Daddy Cool hier, dann haben wir hier Tintenherz, hat man auch schon hier und da mal öfter gelesen. Und Dr. Darm kennt man natürlich als levelhöchster Spieler, aber hat natürlich auch nicht nur ein gutes Level, sondern auch ganz gute Stats. Also für das Level hat er gute Stats auf jeden Fall. Doppelte 360.000er Attribute sind schon echt stark auf jeden Fall. Und ja, da bin ich mal gespannt, wie das in Zukunft aussehen wird. Ne?
Lasst auf jeden Fall auf dem Kanal hier ein kostenloses Abo da, wenn ihr da nichts verpassen wollt in Zukunft, was die News angeht, rund um Shakes und Fidget. Würde mich auf jeden Fall sehr freuen. Und ja, ansonsten war es das erstmal soweit für dieses Video. Ich hoffe, euch hat es gefallen und ansonsten verabschiede ich mich. Danke fürs Zuschauen, haut rein und bis zum nächsten Mal.